Ja, hallo Leute, heute ich koche eine gute Rezepte und für mich auch schmeckt sehr lecker, Linsen mit Fleisch. Wenn ich sage für mich so lecker, das bedeutet für mich, du musst selbst kochen und selbst musst probieren. Ja, vielen Dank für Ihre Unterstützung, für Ihre Like, Ihre Kommentare. Tschüss, bis zum nächsten Mal.